Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the crown. Green Sally up, a green Sally down. Geht's gut, Adler? Bist du ein stolzer Just-Student im 30. Semester? Oder hast schwarz Nussstoffsbrennt im Köller von der Schwester? Sitzt du gern im Admiral beim Absalon vorm Bildschirm? Oder fladerst du radikal am Oberballer-Glühbirn? Oh, scheißegal, was du machst, was du tust, was du bist, mit wem du schwörst, was du suchst, und egal, was du frisst, noch eine geile Zeit mit deinen Leid. Und dann stellst du die Frage, wo fahr mal hin? Er ins Leben, wo fahr mal hin? Mit der Fahrt, er ins Leben, es sucht nicht auf Sinn. Es wird kein Game, wo fahr mal hin? Mit der Fahrt, er ins Leben. Wo fahrt fast aus Burgen leiden wir, wenn du sagst, dass du heut auf eins gehst. Und kommst vor, dass du ins Bench chauffierst, vor Ö3 schnell auf Ö1 drehst. Schießt dein Stolz drum Kosten an und merkst, dass er nicht leid. Grabst du auf die Hosen an und stehst aber auf Habis. Scheißegal, was du machst, was du tust, was du bist, mit wem du schlafst, was du suchst, und egal, was du frisst, mach da keine Zeit mit deinen Leid. Und dann stellst du die Frage, wo fahr ma hin? Er ins Leben, wo fahr ma hin? Wir fahren, er ins Leben, such nicht an Sinn. Es wird kein Game, no, wo fahr ma hin? Wir fahren, er ins Leben. Es geht immer up and down, so wie bei die Wenger Boys. Es geht Flops, es geht ums Trauen, dass du Witschenger fallst. Hängt dein Kopf bis Charlie Brown, bist vom Leben enttäuscht. Das Schöne an Enttäuschung ist, du bist dann enttäuscht. Und merkt ja, deshalb Scherz musst du, es ist dein Leben. Und was dann auf die Pappen fallst, was du tust, alles gehen. Sie müssen ihrem Leben einen Sinn geben. An Scherz muss ich. Wo fahr ma hin? Er ins Leben, wow. Wo fahr ma hin? Wir fahren. Er ins Leben, es sucht nicht an Sinn. Es wird kein Geben, no. Wo fahr ma hin? Wir fahren. Er ins Leben, wo fahr ma hin? Er ins Leben, wow. Wo fahr ma hin? Wir fahren. Er ins Leben, es sucht nicht an Sinn. Es wird kein Geben, no. Wo fahr ma hin? Wir fahren. Arrivé en Westphalia, criant SOS Gaïa, accoudré comme des hippies avec les yeux rougis. Cheveux longs et surplus d'armée, en pédaine et jouant du tam-tam. On se serait cru 30 ans passés pendant la guerre du Vietnam. Il y avait tous les clichés de l'époque, des granolas, des chemises en macramé, aux filles poilues en dessous des bras. Dans grande majorité du cégep du vieux Montréal, tout cela pour manifester contre les multinationales. Et la main se foule grelottait en ce froid jeudi de printemps. Et aux étudiants qui foxaient s'ajoutaient quelques passants. Des marxistes, léninistes, des militants pour le pot. Et une couple d'écologistes ont investi le spot. On écoutait le vieux cinglé qui se prenait pour Castro avec son képi d'officier et son couteau de Rambo. Et on a vite constaté qu'il lui manquait un bardeau quand il nous a proposé de faire un concours de limbo. À la manifestation, on rêvait de révolution. Sèche dans le cul avec une poignée de compas. Sous la pluie froide du mois de mars. Sur le boulevard René-Lévesque, ils ont envoyé l'anti-émeute et des policiers sur leur bike pour contrôler la meute. Ça se déroulait pacifiquement sans trop écorcher le système. Et on scandait des beaux slogans contre les OGM. Quand soudain sont débarqués des types un peu extrémistes. Ou de ninja cagoulés, se proclamant activistes. Comme des petits Che Guevara ayant pitché deux trois pétards. Les bus sont rendus dans le tas, je jure qu'ils ont pas payé tard. À la manifestation, on rêvait de révolution. Sèche dans le cul avec une poignée de compas. Sous la pluie froide du mois de mars.
protestation. Les beatniks sont déshabillés pour faire un danseton. Les policiers ont beau fusil, ont sorti menottes et matraques et ont approché les hippies à grands coups de jarnac. Pendant que les écologistes pleuraient devant tant de sévices en implorant Jésus le Christ de stopper l'injustice, on entendait les chiens japper à travers le bruit des sirènes, bien étouffés par la fumée des gaz lacrymogènes. Au même moment, la gang de fils qui dansait à poil sous la pluie faisait comme un remake de Grease en version hillbilly. Quand le ciel s'est déchiré, il s'est mis à tomber des clous, ils ont pris leurs jambes à leur cou. Et ce fut terminé, pas qu'on est rentré déçu, tout mouillé et abattu, en croisant les écolos dans le portique de McDo. J'en suis venu à conclusion, ça va prendre bien du soleil, sinon c'est... Wahrscheinlich liegt noch Schnee wo. Es ist Mitte März egal, einfach loslaufen Richtung mit dem Berg. Wenn man Brot, eine Frucht und eine Wasserflasche hat, ist es kein weiter Weg. Los, wie es raschelt in den Ästen, hat ein namensleeres Nest. Und ich weiss, als wäre es gestern gewesen. Vogelboden, Schulschluss, Nacht wie auf Ecstasy. Leck haben wir fest gefeiert, aber unsere besten Zeiten liegen immer noch vor uns. Gib mir die Hand, hat mich gelegt. Weiter oben halten wir auf einer leichten Rast. Mein Lieblingsplatz, seit der vierten Klasse. Die Sonne zeugt in der Zenit und das Wetter ist mein Alibi, um dich weiterzuführen. Komm, wir laufen zusammen das Tal durch. Vorbei an alten Häusern aus Holz, an alten Leuten, an alten Zäunen vor alten Hühnerstellen. Vorbei an all den grünen Wäldern, bis man in ein Dorf mit einem Kirchenhügel kommt. Unser Ausflug hat einen Grund. Es ist schon eine Weile her, ich mach kein Drama draus. Wir stehen vor einem Mannenstein mit meinem Familiennamen drauf. Wir hätten sicher Freude, das ist eigentlich kein schwerer Gang. Ich will hier einfach jemand zeigen, wo ich gerne habe. Zusammen schweigen wir eine Weile und ich warte mal schnell, bevor wir hinten reinlaufen zu der Postautohaltestelle, wo du mich fragst, als wäre es das Wichtigste für die Welt. André, was ist das für ein Berg? Montserrat, ich will wie du sein, wird nach 100'000 Jahren noch da sein. Nur zum Schauen, wie es da allen so geht, ich will noch da sein. Über unsere Stadt, über unsere Stadt. Montalin, ich will wie du sein, will nach 100'000 Jahren noch da sein. Nur zum Schauen, wie es da allen so geht, ich will noch da sein. Über unsere Stadt, über unsere Stadt. Dankeschön. Vielen Dank für dieses angenehme Geräusch. Versteht ihr uns gut? Was das? Also ich meine von der Lautstärke her, nicht vom Dialekt, das kann man am Mischpult nämlich nicht umstellen. Ich habe schon gehört, wir haben sehr viel unterschiedliches internationales Publikum da. Markus already told me we have very international audience here and maybe sometimes I give you an example of my poor English to tell you what's going on. But I can tell you if you would know German it wouldn't help at all. Denkt's ist mir egal. Vielleicht ist das alles nicht normal. Aber oft packt mich der Frust. Und ich geh zu ihr, um zu befriedigen meine Fleischeslust. Kundschaft kommt, doch jetzt bin ich an der Reihe. Sie fragt, wie es gehen nicht. Ich sag, ein Tag ist eher zart. Sie lächelt mich und dadurch komm ich so richtig in Fahrt. Ja, ich sag's, wie es ist, er sagt, sie spinnt. Ich bin verliebt in meine Metzgerin. Die anderen nicht verstehen. Das liegt zum Überleben. Ich sehe immer ein sauberes Wammerl, denn ihre Hüfte inspiriert mich sehr. Ich hänge an ihren Lippen und wenn ich gehen muss, dann wird mein Herz ein schwer. Ich traf jede Nacht, wie es da steht, in ihren blutigen Schürzen und der Bar. Und wenn ich sieg, bis ich ihr Schnitzel klopft, wünsche ich mir jetzt mal.
Boy, dass dies mein Hintern war. Ja, ich sag's mir, sie sagt, sie spinnt. Ich bin verliebt in meine Metzgerin, als die anderen nicht verstehen. Ich brauch sie zum Überleben. Wenn sie ihren Lohn zu sparen, die Geschichte mit uns ist nicht vorbei. Weil ihr alle Drecksau bin und sie kennt sie aus wie Zeit. Ja, ich sag's mir, sie ist ihr Sohn, sie spielt. Ich bin verliebt in meine Metzgerin, auch wenn sie anderen nicht verstehen. Sie will sie zum Überleben. Ja, ich sag's mir, sie ist ihr Sohn, sie spielt. Ich bin verliebt in meine. Wenn sie den Schinken ganz fein aufschneidet, bin ich zu allem bereit. Holt sie ihr Weißwurst in der Hand, die hat ich aus der Rand und... Venuvi cotanza,
Kando no da giga no, tovo skiga tovo sorga la tets no immer buaba buaba, tovo skiga tovo sorga la tets no immer buaba ka. Zoga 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 nem boga sundig is scho wenn ich zi, und auf dreimal hundertwendig ter scho einmal kill bi si. Zoga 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 nem boga sundig is scho wenn ich zi. Und auf dreimal hundertwertig darf's schon gehen wie sie. Green Sally Hood, a green Sally down, left on start, gotta tell the crown.